Der kleine Mitsubishi Colt mit abnehmbarem Dach, wie das beim Mercedes SLK ist. Ein Hardtop, was man unten versenken kann. Also das Ganze geht nach unten, geht hinten rein und so hat man ein Mitsubishi Cabrio Colt. Ja, ein schönes, wirklich kleines Auto. Ja, was für die Stadt ganz praktisch ist. Nett in der Aufnahme, nett zu sehen, schön mitzufahren. Ja, was hat das? Eine Linie von vielleicht drei Metern. Also man passt hier wirklich in jede Parklücke rein. Vorne kurz, hinten kurz, ein bisschen kugelig, aber als Cabrio ganz nett.